Sinan G mit Ramo. Nice, Alter, nice. Schöne Mischung. Kann mir sehr gut vorstellen, dass die sehr, äh, sehr gute harmonieren. Ramo in letzter Zeit sowieso wirklich, wirklich auch stark, äh, stark am Start, Alter. Ich bin sehr gespannt, was das hier für ne Kombo wird, Alter. Maske runter. Also Sinan meinte zu mir, äh, dat wird ein reiner, äh, ne Straßenhymna hat das sogar genannt, Alter. Bin ich mal gespannt. Jossky produziert, Jossky Mix, Master von Kingsize, Vision S030, hat den Comic gezeichnet. Sieht sehr cool aus, sieht sehr cool aus. Marc natürlich, liebe Grüße geht raus. So, bin ich mal gespannt, was wir hier bekommen. Warte, bevor es losgeht, ist im Hintergrund das Sample G-Unit Stunt 101? Ich glaube, dass das klingt übelst danach. Das klingt übelst danach. Maske runter und wir stürmen das Revier. Ich hab ein paar Kugeln für euch Pizza reserviert. Nur ein falsches Wort und die Scheiße eskaliert. Kön- könnte- könnte sein. Sorry, ich glaube, ich bin mir ein bisschen zu sicher gewesen. Könnte sein, könnte sein. Uiuiui. Untergrund wie ein U-Bahn-Waggon. Das war geil, Alter. Ramo, ey. Dein Kopf in dem Schuhkarton. 50.000 in der Bustasche. Bevor ich dir uns zahle, zahle, ich bin mir Schusswaffe. Boah, ist das ein brutaler Beat, aber auch, ne? Jossky, Alter. Boah, der Beat ist ja brutal, Mann. Das hier ist die Hymne für die Drog-Szene. Setze, Wosky, Ecke, Stimme wie der Motto. Sehr, drei, zwei, eins, jeder Uhr ist so ein Jump. Eins, zwei, ich kenne ich sie, wir fluten das Land. Doppelte Whisky-Pur, Schwert wie Excalibur. Ihr seid eine Miniatur, Eier nur an Tastatur. Ich habe kein Abitur, aber Schlangen-Garnitur. 20 für die Abitur, du bekommst die Glattasur. Wir haben Aske runter und wir stehen um das Revier. Ich hab ein paar Kugeln für euch besser reserviert. Nur ein falsches Wort und die Scheiße eskaliert. Ey, ich finde die Hook auch cool, Mann. Wirklich. Kein übertriebenes Autotune. Kein, weiß ich nicht, hoch mit der Stimme. Und dann hört man das Autotune bei so einem Beat, Alter. Das hätte für mich, glaube ich, glaube ich, glaube ich, glaube ich nicht so gepasst, Alter. Nicht so gepasst, Mann. Ich muss sagen, die Hook gefällt mir. Aber erst beim zweiten Mal. Also beim ersten Mal, muss ich auch sagen, war ich ein bisschen skeptisch, ob ich den Vibe irgendwie packe. Aber man muss sagen... Ihr werdet nicht wie wir. Blank, blank, blank. Schaffe, wummel, keine Schreckschuss. Blank, blank, blank. Ready, wait in my backwood. Blank, blank, blank. Junge, ich weiß, wie man Flex tust. Blank, blank, blank. Und du wirst unterpressen. Von dem, was ich sage, stimmt jedes Wort. Wache auf und plane einen Ehrenmord. Junge, ich bin Clan-Member. Ficke deine Frau und verpiss mich durch das Badfenster. Sinan Gambino, Ramo Castellano. Verdicken 20 Kilo Bullenfrank. Ich war Stalo, schießt auf alle ohne Warnung. Hika, das ist Granun. Ich hab schon mit Zeit gefickt, erwart ihr Pisser nicht im Plano. Sag mir, wo bin ich nicht eingebrochen? Mordanklage, freigesprochen. Deutsche Rapper, kleine Fox nur. Ich hab mir Blei geschossen. Kinsue im Faintrack. Albtraum der Gesellschaft. Nach die neuen Millimilli unter meiner Bellstaff. Doppelte Whisky pur. Schwert wie Excalibur. Ich will gar nicht Pause drücken, Alter. Ich find die Kombo nice von den beiden, Alter. Deine Miniatur, Eier nur an Tastatur. Ich habe kein Abitur, aber Schlangen-Garnitur. 20 für die Abitur, du bekommst die Glattensur. Am Maske runter und wir stürmen das Revier. Ich hab ein paar Kugeln für euch Pisser reserviert. Nur ein falsches Wort und die Scheiße eskaliert. Wir sind nicht wie du und ihr werdet nicht wie wir. Bang, bang, bang. Scharfe Wummel, keine Schreckschuss. Bang, bang, bang. Ready, wait in my Backswood. Bang, bang, bang. Junge, ich wachs immer Flex-Tusch. Bang, bang, bang. Du wachs nur unter Press-Tusch. Und dann chillen sie, Alter. Ey, also ich sag ganz ehrlich, ich hatte absolut eigentlich gar keine Erwartungen. Ich hab gehofft, dass es einfach ein harter Straßensong wird. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich wurde nicht enttäuscht. Also in keiner Richtung. Ich fand die Hook gut, weil ich ganz ehrlich den, ich hab kein Autotune gehört. Es war für mich wirklich einfach genau so, wie ich es mir vorgestellt hab. Der Beat hatte ein bisschen, meiner Meinung nach, was von 101, Stunt 101 von G-Unit so ein bisschen. Ich weiß nicht, ob das ein Sample war oder einfach ähnliche Instrumente oder ich hab's falsch in der Erinnerung. Kann auch sein. Ähm, nice. Däumchen hoch, Alter, Däumchen hoch.